Dotsch Brite von Verstärkung. Ich mag behaupten, ich krieg kane. Weil du bist auf die alloa gestellt. Ja, Freunde, wie passend. Denkt er für mich. Wenn du Panzerfahren, nimmer, gell? Du Trottel. Heiliger. Ja, es hagelt hier. So, wieder. Ja, da unten tut den Ring, gell? Ich weiß ja net. Wenn ich die erwischt hätt, wären die dann mit dem Panzer gekommen? Jawohl. Ich mein, sicher, sicher. Der hat nur noch Kappern. Wo möchtest du hin? Sekundärziel A. Wer hinter mir? Das heißt, man müsste da zweimal links ums Eck. Alter, was ist denn da? Ein Chinesen oder was? Da hat der Obstmarkt. Ein Roggenbrot. Der türkische Bäcker. Er hat eben gesehen. Der gemeine Heimi. Und, was sprichst du denn? Wer kommt denn davon? Und wer war das? Wer hat dich beklagt? Her da. Und, was sagst du denn? Sag du was? Das ist mein Bruder unter Pflaster. Medikit dreimal, aber kein Pflaster. Ti din Goodies. Di du gud schickret. Aber wen schießt hier? Ja, Kumpel, deine Probleme gelöst. Ja, so schön. Ja, die Russen, die kämpfen gegen die Nazis. Selbstverständlich. Wo suchst denn? Wo is en Sniper? Ich hab keinen Sniper. Ich war tot. Ja, die haben verabschiedet. Wo sind denn die Goodies? Unten irgendwo. Ja gut, ich wühl mal in die Taschen. Solang keiner kommt. Seht, das ist ein Pflaster. Da ist oben der Panzer da, mit der Brav. Ohne was zu wachsen. Oha. Jawohl. Wer schießt da rum? Okay, bumm, Ring 17. Die T-34. Holt der was aus? Der war schon, gell? Hat er geknackt? Nein. Komischer Panzer. Also, warum ich gleich mit? bevor er mich wütend macht. Da hat der dreimal Dynamit weggeschluckt. Pass auf. Ein Pflaster drauf. So, wir marschieren jetzt zum Ziel, gell? Sekundärziel B, haben wir noch eins. Gut, gehen wir da um. Wenn schon auf dem Weg liegt, oder? Dann schießt er's ab. Sin die Nazis? Oder is Russen? Wie schaut denn aus? Seid ihr alle da? Ich bin schon da. Oder ich werd am Schirm draufgelegt. Ja, das dürfte jetzt wahrscheinlich da drin sein, oder? Meiner Nas noch. Und hier, du, der Wunderknabe. Der Schleichte. Da, geh, Bruder, liegen lassen. Tschüss, ich komme. Der Papi ist schon da. Alter, wir dürfen gar nicht durch. Der kommandierende Offizier. Welcher Depp ist das? Bitte, Offizier? Nein. Bruder, bleib da. Ja, Freunde, der Todeskuss. Un, bricht der noch auf? Nimmer, oder? Un, ware zufrieden? Schon, oder? Wenn alles brennt, dann war das gut. Alter, wo is weiter? Die Unterlagen. Ja, die kommt da, oder? Der Schmied un Schmied. Wer kennt den net? Alter, da is en Rosschi. Den haben se aa erschossen. Alter, Wunderlumpen, Bruder. Doch, en Gurten. Is er das schon, oder? Der Mann mit den Dokumenten. Was is? Nein. Was hast denn du? Wart einmal. Eine Grundausstellung. Eintrittspreis. 1 Mark oder was? Ah, da drin. Die Damen, darf ich bitten? Ich brauch die Dokumente. Wenn sie nachher wieder durchlöchert. Die bese Rotzeschi. Ja, Ruhe is. Oh Gott, jetzt möcht ich wieder obi. Ja, Rückkehrfahrt bis zum Westbahnhof. Warum geh ich nicht über los? Wir gehen, du. Wieder do, gell? So, da hab ich grad die Bude zum Klump geschossen. Da is alles übersät von Leichen, gell? Da hab ich mich ausgetobt. Und im Gleichschritt, Baby. Wie geht es damit, du? Ja gut, ich geb ihm die Kette, oder? Immer fleißig draufhalten. So, jetzt spricht er. Links herum. Am Chinesen vorbei. Besser auf Sitt, ha? Warten die? Auf den Tod. Jawohl. Für jedes Schwein was Feines. Hey, schieß doch. Trottel von hinten. Hab ich grad gern. Hey, wart, die Kniescheibe. Die Damen, ein Meisterschuss. Was sagt dann, wer mault rum? Jeder oder was? Ausgemault. Ja, ich seh schon. Bleihültige Ritt zum Bahnhof.